Also ich bin los auf em trüben Weg. Ich bin los, keiner, der mich sieht. Und die Sonn verschwindt hinterm nächsten Berg. Und die Stadt leucht auf, wie die Welt leise wird. Ich lern, dass ich flieg und ich Flügel schlag. Das Runterkommen is halt so hart. Mei, die guten Tag könnten nie mehr sein. Könnten Steine schmelzen, bringt das Wasser auch. Ich lern, dass ich flieg und ich Flügel schlag. Das Runterkommen is halt so hart. Ich lern, dass ich flieg und ich Flügel schlag. Das Runterkommen is halt so hart. Manche sagen, das Leben wird dich niederhauen. Es bricht das Herz, nimmt dir weg dein Traum. Also bin ich los, wer weiß wohin. Ich werd's erfahren, wenn ich dort bin. Ich lern, dass ich flieg, vorbei an der Sonn. Wenn's auffliegt, weißt, dass runterkommt. Ich lern, dass ich flieg und ich Flügel schlag. Das Runterkommen is halt so hart. Ich lern, dass ich flieg, wer weiß wohin. Ich werd's erfahren, wenn ich dort bin. Ich lern, dass ich flieg und ich Flügel schlag. Das Runterkommen is halt so hart. Hey, halt, stopp, Moment einmal kurz. Danke fürs Anschauen. Ich hoff, wenn's dir gefallen hat, dass du geliked hast und den Kanal abonnierst. Ich mach nämlich dauernd solche Videos. Jede Woche kommt ein neues Video raus, mit bayerischen Übersetzungen von englischen Songs und so weiter. Schau einfach mal auf dem Kanal, da findest du alles. Und wenn dir das gefallen hat und du möchtest mich unterstützen, dann kannst du das. Entweder du schaust jetzt da oben, da gibt's einen Link, einfach da draufklicken. Oder in der Beschreibung unten is a nochmal oder da oder da, weißt eh. Da gibt's verschiedene Links. Da kann man zum Beispiel was in den digitalen Kleingeldhut reinschmeißen, wo man sagt, hey, das hat mir gefallen, ich fühle mich gut unterhalten, den unterstütze ich jetzt. Oder du wirst ein Patreon, ein monatlicher Unterstützer, ein Künstlermäzen. Da gibt's auch einen Link dazu. Monatliche Unterstützung und kommst immer am Schluss dann, also jetzt nach dem Gelaber hier, bei jedem Video is hinten, sind die ganzen Patreons drauf, denen ich nochmal extra danke dafür, dass die das möglich machen. Super Sach. Oder du schaust halt auf einen der anderen Links. Was du auch machen kannst, is das Video einfach teilen. Wenn's dir taugt, teil's, schick's deine Freund, durchs WhatsAppen, durchs Signalen, whatever. Das hilft mir alles weiter. Und liken und abonnieren, wie gesagt, sowieso. Merci dafür.